Der Vater muss freu bleiben! Zurück da! Der Vater muss freu bleiben, eure Mäuse! Na hören Sie mal erwarten, dass Sie am leicht reden, da kann man sich ja gar nicht rühren, das ist ja eine fürchterliche Drängerei hier! Ach Gott, der riecht ja so unangenehm nach Alkohol! Na wenn Ihnen das nicht mehr genug riecht, dann gehen Sie zu Kempinski, da können Sie Sex riechen, wenn Sie sich älter haben! Sie sind so rechert, aber so um Sie! Die Olle ist großartig, was? Die muss ins Museum, da kann so ein Ausgestockts werden! Ach Papa, der Mann hat mich gekübt! Na hören Sie mal, was soll Sie denn das heißen? Sie kissen sich hier ein junges Mädchen ab auf Nester heute und noch dazu meine Tochter! Na hören Sie mal, ich werde Sie gleich da einmal nicht verlangen, verstehen Sie? Wenn Sie mal weiter, dass Sie sechs dieser Lula steht, das wäre ja noch kleiner hier, guckst, hier wird man noch sehen hier! Du Fritte, kicken wir mal nach der Normaluhr, ob es schon bald zwölf ist! Mensch, ich kann ja noch gar nicht sehen! Lauter Helmspissen vor die Ohren, da wird man ja gar nicht fliegen! Ja, mir ist auch schon ganz blau, du Mutter! Du, aber jetzt kann ich es sehen! Jetzt ist es gleich soweit! Jetzt ist es gleich zwölf, natürlich! Jetzt, hup, der Seiger, nun ist es soweit! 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 Was ist da, was ist da? Bruder, jetzt gehen wir hin, jetzt gehen wir zu unserem Boutique oder in unserem Pfannkuchen.